Dieses Gefühl, das ich habe, wenn ich den kleinen Babykörper an mir spüre. Das Gefühl, sich selbst zu umarmen. Ich habe so ein warmes Liebesgefühl in mir dabei, das ist mit nichts zu vergleichen. Besser als Sex. Ja, wenn ich recht überlege, ist es besser als Sex. Das Kinderkriegen wird in so eine Häkeldecke gehüllt und in eine verschämte Ecke gestellt. Da geht es doch um viel mehr als nur um Wolle-Seide-Bodies. Da geht es um Zukunft und um Hoffnung und um Leben. Schleim, Tropf, Schein. Ich würde mich so gern mehr von den Bildern distanzieren, die es gibt in Bezug auf Mutterschaft. Es ist so schwer und wird zugeschissen damit, sobald man den Blick hebt. Ich sehe auch einfach top in shape aus. Bei mir ist alles noch dran. Meine Brüste sind da, wo die hingehören. Ich habe immer gedacht, meine Mutter interessiert sich nicht für mich. Später sagte sie mir, dass sie mich anti-autoritär erzogen hat. Mama! Wenn sie unsicher sind, dann werden die Kinder auch so unsicher. Mama! Und das, was sie brauchen, ist Liebe. Ja, du dumme Gans! Ja, ich bin schon Mama. Ich bin ein Eimer. Bist du bekloppt? Ich habe oft großes Mitleid, wenn ich Mütter mit kleinen Kindern sehe. Ich weiß, was das bedeutet. Und dabei musste dann noch lustig aussehen und total erfüllt. Und das ist einfach nur höllenhart.